Aber meistens verliert man da. Hast du der Moment, wo du denkst, dass du mit dem ganz großen Geld nach Hause kommst und dann spuckt der Automat deine Bühne? Ach du, das ist der Moment! Wir werden fährst du Taxi. Guck mal wieder aus. Ich glaube, ich erinnere mich nicht. Benjamin, du weißt, dass es keinen Sinn macht, oder? Dass du hier bei mir bleibst. Hast du verloren, Mann? Ich halte zurück, ich schwör, bitte. Ohne Plan kommst du nirgendwo hin. Geht doch. Du bist am Verlieren, Papa. Du verlierst. Mein Papa hat gespielt und er hat sehr, sehr viele Schulden. Mann, ich hasse dich! Ich hab dich immer gehasst! Immer! Verreiß mich! Verreiß mich! Verreiß mich! Ich zuck unser Geld zurück. Was willst du denn? Was willst du denn? Was willst du denn? Ich weiß nicht, ob ich überhaupt was mag. Natürlich kannst du. Er ist dein Sohn.